Oh, fuck. Jo, was? Ja, Leute, herzlich willkommen da bei einer weiteren Runde Dauntless. Heute gehen wir ein bisschen eskalieren da. Ich muss meine Füßchen ein bisschen aufleveln. Darum gehen wir jetzt mal ein bisschen mit Randoms spielen. Ja, Jagd, eskalieren und gehen wir brennen. Gang voll am Start. Ja, scheiße. Ja, das hat jetzt nicht so geklappt. Ich habe jetzt eigentlich gerade probiert ausweichen. Darum bin ich ein bisschen ruhig und konzentriert gerade am Werk gewesen, aber der hat mich einfach nicht wollen lassen. So, kaboom, Alter, voll auf den Bein. Shebang. Hey ho, wir sind gesund und froh. Ich haue dich und dann ist gut. Hey ho, hey ho, hey ho, hey ho. Ich überhaupt noch. Halt die Fresse und konzentrier dich aufs Spiel, du Mongo. So. Ja, Entschuldigung, mit meinem Selbstgespräch aussehen, oder? Gehört zu einem gesunden Verstand. Springen hier, schlagen diese, hauen hier und ey! Ficker, ja, du musst nicht die Luft verprügeln, das bringt dir ja nicht viel. Kabum, kabum. Bam, bam, bam. So, jetzt kann ich da mal den setzen und da mal den da nehmen und auch. Nein, hör auf, du musst mir jetzt nicht wieder alles versauen kommen, Mann. Schlagen diese Fresse kaputt, diese, weil ich hässlich. Ja, ist eine Fresse wie von McGriffin. Diese McViech. Ja, guckst du hier. Mac. Schlagen diese. Aha, okay. Ja, ey. Da, jetzt aber. Was nehmen wir mit? Machtposition. Macht besessen! Hui! Schwänze. Wo ist er? So, auf die Fresse, immer drauf, auf die Fresse, hauen wir drauf, auf die Fresse. Ein bisschen draufprügeln, so hart im Bauch hauen, dass er muss kotzen, oder? Ja gut, so im Umkehren ist ja nicht schlecht, oder? Nee. So, sehr gut. Schauen wir, was wir mitnehmen. Ja, nehmen wir den mit. Cool. Und was haben wir? Ah, die beiden Pisser, Alter. Au, ah, das hat nicht geklappt, Mann. Er schlägt einfach zu langsam. Na, das ist daneben. Ach, come on! Ja, und du jumpst in die falsche Richtung. Was stimmt denn mit dir nicht, du dämliche Hure Hackfresse? Ja, logisch. Komm, so, endlich. Chieftain, hey, Arschloch. Was er jetzt? Ja, gut gemacht. Ja, auf die Fresse, immer feste. Gut, one down. Jetzt noch Bow Wow. Ah, Bow Wow auch down. Gut gemacht, Jungs. Sehr gut. Nice. Yay. Gewonnen. Okay. So Leute, aber bevor wir jetzt da wieder auf Mission gehen, habe ich jetzt gesehen, dass ich genug Cash erfahren habe. Das heißt, wir machen diesen da und überladen und Kablamo sind wir schon wieder ein bisschen stärker. Yay! So Leute, also weil jetzt wieder so etwa 10 Minuten lang nichts passiert ist, da wo ich am Warten gsi bin, bis es endlich mal abfährt, habe ich jetzt einfach gefunden, ja gut, gehen wir mal alleine los, oder? Schauen wir uns an, wie wir da durchkommen, hoffen wir das Beste. Gut, bis gleich. So, wir sind da beim Krokodil angekommen, oder? Dann würde ich sagen, prügeln wir dem da mal ein bisschen auf die Fresse. Hey, Mac, hör auf! Hey, pfui, aus, böse Mac, böse! Ausgeweichert. Aua! Aua! Kabum! Hey! Du Arschficker! Aua! Gemein. Nicht immer hauen mir, ich muss hauen dir. Hey, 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 nicht so, Jung. Nicht so. Hey, pfui, aus, mein Jung, böse. Au, ich bin auf die falsche Seite gerollt, Mann. So. Buh! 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 Kaboom! Ah, geht ja, jetzt ist er da. Ja. So, komm on, weg damit. Jetzt weg damit! Dann nehmen wir wieder diesen da mit. Also sogar der erste ist das mal gut gelaufen. Jetzt haben wir da aber noch so einen scheiß Vogel und wir gehen zuerst auf den. Boom. Boom, boom, boom. Boom, I want you in my room. Let's spend the night together from now until forever. Boom, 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 boom. I want you in my room. Oh. Erwischt. Ja, so. Kaboom, kaboom, kaboom. Kaboom. Aua. Alter, wie der da von hinten kommt, Mann. So im Style so, I wanna make love to you. Hey. But I don't wanna make love to you, du Schwein. Ja, der ist auf Half-Life unten, dann machen wir diesen da. Und kaboom. Boom. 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 Die, was nehmen wir mit? Wir nehmen der da. Oh no, jetzt kommt ein Embermane. Ich bin schlecht mit denen gegen den Embermane. Nehmen wir uns diesen da. Und diesen da. Und so. Come on. Yes! Erwischen getötet. Boom! Nein, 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 nein. Schau ihn an. So, gut. Ah, ich hasse es, wenn er ihn nicht einfach fixiert, Mann. Ey! Boom! In die Fresse, Alter. Einfach reingerollt, Alter. Einfach reingerollt. Boom! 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 Hey! Boom! So, gut, dann gehen wir mal schauen, was uns der Kristall jetzt will geben. Oh, großer Kristall, gebe er mir gut. Ja, okay, dann Fortunas Breitseite mit, oder? So, und in die Fresse prügeln. Ey! Es läuft bei euch, Mann. Hört auf so, da so, beide gegen mich, Mann. Hey, du dort, ja, das machst du gut, so. Wir sind ja schließlich kein Ehepärli, oder? Wir müssen nicht alles zusammen machen. Geh weg, Alter. Geh weg. Ich kümmere mich nachher um dich. Chill dein Leben. In die Fresse, prügle dir, prügle dir, prügle hier. Ne? Ah, der ist einfach so gestorben. Ja gut, dann haben wir dem einfach so von dem so. Aber das müssten wir jetzt auch schon mal ein bisschen abziehen, oder? Das ist nice. Ah, ist Breitseite gerade im richtigen Moment gekommen, so. Weg, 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 roll doch! Hör auf, deinen Schlag weiterführen. Weißt, ich bin da so perfekt mit dem Ausweichen und er macht einfach nichts. So, kabum! Ey, du Wichsfresse, du Verdammte. So, in die Fresse und... Ah, das ist die Fresse, sorry, dein Arschloch sieht so ähnlich aus wie deine Fresse. Ich verwechsle die beiden immer wieder, Entschuldigung. Ah, da, da. Gut. Down! Läuft. Ja gut, dann sehen wir uns in Ramsgate wieder. Ja, dann warten wir da mal gerade, bis die nächste Eskalation losgeht, oder? Noch ein bisschen Zeug einsammeln und ein bisschen rumfliegen. So, läuft. Wir sind mit drei Leuten im Team. Ah, der vierte fehlt noch. Ich weiss nicht, ob der noch kommt oder nicht, aber auch nicht so schlimm. Drei passt schon. Oho, haben wir da? PC, Switch und PS. Fehlt nur noch eine Xbox. Sind wir angekommen? Die Schlacht wird angenommen. So, in die Fresse. Aua. Auf die Fresse hauen, immer wieder gucken, weil da ist so irgendeine Funken und so weiter gewesen. Au, ja, ich höre ja auf singen, so, ich weiß, es ist unnötige Schießwerk. Lass mich. Oh, du Fickfresse. Auf die Fresse hauen. Hauen dir, hauen hier, schauen dir. Level 9, yay! Oh, magischer Kristall. Gibt er mir nur Shit, nehme diese, dankeschön. Oh, was? Okay, cool. Ich denke, dass so etwas funktioniert so, aber okay, ja gut, in dem Fall. Boxen wir erstmal Wuffi down, oder? Ist mir eh angenehmer. So, jetzt kann ich da diesen machen und boom. Aua. Nicht weggehen, nicht weggehen, nicht weggehen, nein, nicht auf ihn. Boom, genau, so. Aua. Du Sackeratte, du. So, der ist down. Gut, jetzt den Justin Bieber noch platt hauen. Ja. Die, Justin, die! Yay, besiegt! Nice one. Yeah. So, dann haben wir diesen damit. Oh, Bällchen. Yay. Oh, come on. Oh. Auf die Fresse kloppen, aua. Oh, ey, du Fickfressen. Hey. Oh, Fickerei. Oh. Oh, ach gut. Bin noch nur weit weg, nice one. Hey, oh, Fickerei. Hör auf. I don't like it. Aua. Oh, in Gesicht gespuckt. Katu, katu, katu. Yeah. So, nice one. Ha, magischer Kristall, was hast du mir zu bieten? Hoffentlich große Titten. Ich mag große Titten. Und bashen mit dem Viech da erstmal ein bisschen auf den Arsch und dann gehen wir mit den stinkenden Flüssen zu dem da, prügeln ihn mit Fressen, sodass er vom Geruch vom stinkenden Arschloch von seinem Kollegen einfach mal schnell ohnmächtig wird, so. Bam, seht ihr, jetzt ist er da schon am Rumtaumeln vom Geruch, Alter. Shit. Ja, ich will auch nicht wissen, wie das schmeckt dort. Bin froh, dass ich's nur durch den Bildschirm habe. Chief, der Alter. Stell dir vor, musst das schmecken wie das arme Viech. Schau da. Ja, sniff dran. Sniff am Arschloch von deinem Kollegen. Geh tot um. Geh um. Geh um. Fick. Fresse. Ja. Jetzt müssen wir dem da ein bisschen auf den Arsch prügeln, um da dem seinem Kollegen erstmal böse einschenken gehen. Jetzt haben wir da ein bisschen Arschlochgeruch von dem an der Pfote. Jetzt hauen wir dem in die Fresse. Da, riech Arschloch von deinem Kumpel von Vogel, diese. Riech Vogelloch. Riech Vogelloch. Riech dran. Riech Vogelloch. Ja, da, du Fickfresse. Ja Leute, das ist doch gut gelaufen, die letzte Jagd jetzt so. Da würde ich sagen, nehmen wir da gerade mal das gute Ende da, oder? Und würde ich sagen, bis zum nächsten Mal. Danke fürs Zuschauen. Euer Green Jay.